Hallo Leute, ich will euch heute mein neues Butterfly-Messer zeigen. Das ist wirklich so ein richtiges Butterfly-Messer. Das ist, glaube ich, in Deutschland auch verboten. Und ich zeige euch das mal. Hier ist es drin. Und jetzt mache ich es erstmal auf. Also ich brauche für 2 Hände darum das gleiche. Hier ist das Butterfly-Messer. Also dieses wirklich aus Metall, Eisen. Erstmal den Trick. Hier aufgeklappt, ne? Mal damit so was machen. Ja, das war eigentlich auch schon alles. Ich wollte euch nur das Messer zeigen. Den Link, wie ich das gemacht habe, packe ich euch in die Videobeschreibung. Und ja, bis dann, haut rein, Leute. Peace.